anzubauen. Straw und Water. Straw hatte ich da auch irgendwo. Sag bitte nicht, dass der jetzt leer ist hier. Sieht so aus. Okay, dann machen wir den mal hier rein. Also Wasser holen gehen. Naja, noch nicht, aber ich denke mal, das wird dann schon noch knackig. Aber da frage ich mich, was der mit dem ganzen Wasser gemacht hat. Wir haben doch erst 20 Mal geholt. Okay, wir können Brunnen bauen. Das heißt, wir bräuchten ja dann gar nicht mehr runter zum Wasser laufen. Mein Inventory ist voll. Waterfilter, Chooser Loom, Smelter Sawmill Well. Komme ich denn an Nägel ran? Ach du Scheiße. Direkt hier drüber kann ich es nicht abkochen, ha? Huh? Ne. Also sprich, wir müssen jetzt richtig krass ausrasten hier. Gut, Steine sind kein Problem, Klee ist kein Problem, Planken. Da bin ich schon mal überfragt. Can be produced from constructions. Crafting Table, Sawmill, Crafting Table. Gut, am Crafting Table können wir Sachen herstellen, das ist klar. Was sind denn hier Planken? Hier. Dazu brauchen wir Loks. Keine Loks mehr. Okay. Das heißt, wir müssen jetzt Bäume fällen gehen. Das ist eben auch sowas, das Werkzeug, das scheint auch ewig zu halten. Das wäre auch nochmal sowas, wo es ein bisschen ausbaufähig wäre für einen dritten Teil.
Ach du Schande, ich habe schon 30 Loks im Inventar. Boah, jetzt brauche ich wieder Copperplane. Coppersheet. Das heißt, ich muss mir einen Anvil bauen. Ich glaube, für einen Anvil muss ich mir erstmal hier Blacksmith erforschen, oder? Metallurgie muss ich dafür erforschen. Copperohr. Wie komme ich an ein Copperohr ran, wenn ich hier nicht über die Masonry? Stone Mill. Masonry, was war denn das gleich? Weil das ist ja auch bloß ein Wasserfilter. Aber da machen wir Masonry. Da können wir den Wasserfilter. Der wird ja bestimmt auch für pures Wasser gut sein. Da sind wir da gleich am Ziel. Dann machen wir das. Discover das jetzt mal. Tannery. Can be used to craft items. Can be placed both indoors and outdoors. Maurer. Ah, ja, das kann sein. Steine, Clay, Sand, Co. Kohle kann ich nicht finden, die muss ich so herstellen. Oh mein Gott. Jetzt wird es ein wenig kompliziert. Ich glaube, gleich den ganzen Stein weg. Tannery-Leder herstellen. Das habe ich dann auch so aus dem Bild da so geschlossen. Sehen so geil aus. Ich wollte. Nee, wollte ich nicht. Was wollte ich denn? Hier mittlerweile? Nee, können wir auch nicht. Das können wir nicht. Was wollte ich denn jetzt bauen? Ich weiß schon gar nicht mehr. Das war doch so ein übelst großes Ding, oder war das Erforschen? Masonry hatten wir ja. Hier braucht man pure Water. Masonry haben wir. Was war das, dieser Wasserfilter, wofür wir so viel brauchten?
Warte, können wir den schon irgendwo? Hier. Ja, genau. Ja, alles klar. Oh, unsere Felder sind auch fertig. Ich habe halt keinen Platz im Inventar. Wir gehen mal. Wir bauen uns erstmal einen zweiten Basket. Das wollen wir ja ein bisschen Platz im Inventar kriegen. Wie war das gleich? Left Shift. Seeds können weg. Federn können weg. Eigentlich könnte ich auch ein bisschen was zu essen raushauen. Dabei halte ich mir die Äpfel mal lieber im Inventar. So, und jetzt können wir. Jetzt können wir. Clay Sand. Kohle muss ich doch auch so finden lassen. Oh, es sieht halt nicht so aus, als ob man hier irgendwo Kohle. Aber ich denke mal, da müsste man sich dann irgendwo reingraben, so richtig. So, jetzt wird erstmal hier extrem gerodet. Finde halt ein bisschen schade, dass man Experience nur bekommt, wenn man Sachen tötet. Halt schön, wenn man das auch durchs Craften und so kriegen würde. Ja, dort kannst du dann auch die Geschwindigkeit zum Herstellen und Abbauen und so alles erhöhen. Not enough stamina, eat something. Nein, mache ich nicht. Wir haben ja erstmal unseren Durchgang reingeschlagen hier. So, für den Wasserfilter brauchen wir Kohle. Kohle brauchen wir den Coal Smoker. Coal Smoker, den könnte man doch irgendwie hier. Ach, da haben wir sogar das Zeug da. Ja, nice. Den Coal Smoker bauen wir. Wollen wir hier einen kleinen Durchgang lassen oder? Ha. Wir bauen den mal hier hin, den Durchgang lassen, falls wir dort hinter irgendwie mal müssen. Falls wir mal müssen. Zumindest.